In deinem Alter solltest du wirklich nicht so... Alter, ich gebe dir 2 Sekunden, um von der Glotze wegzugehen. Hey, das ist Romumus Song. Ich mag Romumu, du magst Romumu, jeder mag Romumu und er mag uns. Ach du grüne Güte, na zum Glück ist es vorbei. Und nun, meine kleinen Freunde, der Erste, der unsere heutige Quizfrage beantwortet, gewinnt ein Wochenende mit Romumu. Na Totti, können wir jetzt endlich ausschalten? Ruhe im Karton, gleich stellt er die Frage. Welche Farbe hat Romumu? Ich weiß es. Er ist gelb. Na, da wäre ich ja nie drauf gekommen. Was? Ehrlich? Ich hab gewonnen. Gewonnen. Ich hab gewonnen. Romumu besucht mich. Ach, dann gehen wir Eis essen und dann Schlittschuh laufen und dann werden wir Freunde. Tja, und Norbert? Was ist mit ihm? Ach, wer ist schon Norbert? Das ist er. Das ist Romumu. Romumu, hallöle! Ich mag Romumu, du magst Romumu, jeder mag Romumu und er mag uns. Du bist also dieser Hackfresser aus der Glotze. Alles klar, schönen guten Tag, dicke Bolle. Der ist nicht für dich, der ist für Romumu. Schon gut, euer fauliger Kuchen geht mir an den zarten Pobäckchen vorbei. So, und jetzt machen wir erstmal einen schönen Spazifiziergang. Das ist Romumu, Romumu, Romumu. Zischt euch! Das ist mein Romumu! Stopp! Was ihr es wisst, das ist mein Romumu! Och, ist das Tutti, wir beide ganz allein, ha? Och, da ist eine Schaukel. Wollen wir zwei beiden mal ein bisschen abschwingen? Oh ja, das macht sicher Spaß! Nun komm schon, Flex, komm her! Der Mops ist groß genug, der kann uns anschubsen! Du schubst uns an, du Flöte! Na los, gib Gas, Keule! Alter, das ist total lustig! Warum hörst du auf? Mach weiter! Ich glaub's nicht, du hast die schöne Schaukelette zerlegt. Das war doch sicher mit Absicht, gib's zu. Na komm, wir machen Abflug, Romumu. Junge, was haben wir gelacht? Und jetzt feiern wir eine gepflegte kleine Pizza-Party. 10 Pizza-Partys mit alles, bitte. Du wirst sehen, das wird supi, nur wir beide. Was ist mit mir? Ich schieb Kohldampf, oder wie? Hey, thank you, du bist echt eine Kumpelette. Na gut, ich geh dann mal schlaputzen. Das ist doch bloß alles dem seine Schuld. Diese fette Made. Romumu ist so süß. Nur wir beide ganz allein. Willst du ein Stückchen Kuchen, Romumu, Schatzi? Ein schönes Stückchen Madenkuchen? Ein Reißverschluss? Der hat einen Reißverschluss auf der Wanne. Ganz schön schräge, Kollege. Hey, Ritscheratsch auf den Sack. Haha, Überraschung. Das ist nicht der echte. Guck doch mal, Slacks. Ich
Ich habe ihm den Ranzen geöffnet und der ist ganz schön hässlich da drin. Oh, du hast Romulo aufgeschlitzt, du hast ihn umgebracht, du hast ihn ermordet. Das ist nicht Romulo, das ist eine verkleidete Kröte. Trick aufgeflogen. Warum? Warum? Ich hab dich geliebt. Ich kann nichts dafür. Romumu bezahlt mich für solche Sachen. Ich bin Mimu, seine kleine Schwester. Er will von seinen Fans nicht belästigt werden. Deswegen springe ich für ihn ein. Ich wäre ja auch gerne im Fernsehen, aber ich bin nicht hübsch genug. Ach, das Showbusiness ist klasse. Du elende kleine Kröte, du, was glaubst du eigentlich, wer du bist? Hä? Soll ich dir was sagen, du kleine Null? Du bist gar nichts, aber vor allen Dingen bist du gefeuert. Hast du kapiert? Gefeuert! Und jetzt raus hier! Ich hab endgültig die Nase voll von deinem ekelhaften Chefgetue an! Jetzt heißt es für dich! Raus hier! Wow, cool! Nicht mal eine Schramme, du Lude! Katastrophal! In 10 Minuten sind wir auf Sendung! Das schaff ich locker! Keine Panik, Bohnenkopf! Ich hab ne Idee! Rache ist tief! Na, wie findest du das? Sie ist nicht wirklich schön, aber das wird's wohl fürs Erste tun! Ich find's toll, dass das mit Mimu geklappt hat. Und ich erst. Und ich find's ganz kuschelig, nur wir beide, ganz allein.